Und heute gibt es wieder mal ein kleines Info-Video. Und ja, eben ja, ihr seht, ihr lesen vielleicht schon, wir gehen in die Ferien. Wenn es wissen, wenn wir gehen auf Holland. Yeah, ganz geil. Ja, und am 8.7.2012, also morgen, gehen wir in Ferien bis am 20.07.2012. Und ja, dann kann ich keine Videos machen und hochladen. Also dann müssen halt ohne Videos auskommen. Ich hoffe, ihr übersteht's. Nein, ich weiß auch nicht, wie viele Fans ich habe. Ein paar habe ich, glaube, schon. Aber nein, ja, das wäre eigentlich schon gewesen und jetzt noch auf Hochdeutsch. Ja, hallo Leute, ja, wie ihr hier lesen könnt, gehen wir in die Ferien. Am 8.7. bis zum 20.7., also morgen bis zum 20.7. mache ich keine Videos mehr und lade ich auch keine hoch. Ja, es ist ein bisschen, ja, dumm, aber wir gehen halt in die Ferien, ich freue mich sehr. Ja, gepackt haben wir schon. Und das war's eigentlich schon. Jetzt wieder auf Schweizerdeutsch. Ja, eben, ja, nur ein Infovideo mache ich schon viel gesagt in den Let's Plays, dass eben wir in die Ferien gehen und einfach keine Angst, dass ich keine Videos mache. Wir sind in der Ferien am Sonne, nein, Sonne ist, glaube ich, nicht, am nichts geniessen. Doch am Ausflug geniessen. Und ja, das wäre eigentlich schon gewesen. Ja, dann schöne Ferien, schöne Ferien, bis bald, schöner.